D'Schweiz isch s einzigschte Land, wo Lüt mit einer Waffe irgendwo können rumlaufen und wir alle so, ah, okay. Part 2. Es ist schon lustig, immer die Leute zu beobachten, wenn du mit einer Waffe durchlaufst und sie nicht in der Schweiz geboren oder aufgewachsen sind, sondern einfach nur zum Ferien machen sind. Und die checken die Welt nicht mehr. Normalerweise, Leute kennen das vielleicht mit Militärausrüstung und alles drum und dran. Aber wenn einer irgendwie zivil angezogen ist, irgendwie das hure Schiessen geht, Bro, die Leute haben fast einen Herzinfarkt. Was ich natürlich irgendwo kann nachvollziehen, aber es ist schon lustig, weil bei uns, man kennt es nicht anders. Leute laufen an dir vorbei und sagen, Grüezi. Fühle ich mich persönlich meistens alt, aber ey, anderes Thema. Oder am besten ist noch, wenn die Leute mit dir diskutieren oder nicht, wieso das Militär gehst du machen. Und du einfach so bist, hey Bro, ich bin Mann, Mann, ich muss, Mann, what the fuck? Aber Leute, die in der Schweiz Ferien machen, also sich das nicht gewöhnt sind, entweder die machen einen riesen Bogen um einen herum, oder nehmen irgendwie Kind so auf die Seite, so, hey komm, hey, der ist ein Militär, komm, komm jetzt, Mann. Weil das Kind irgendwie voll so, Papi, siehst du das? Oder sie tippen dir so ganz leicht auf die Schulter und fragen, ist